Karim, hast du kurz Zeit? Ich habe gerade eine Nachricht von der Schule bekommen. Was steht drin? Frau Neumann möchte so schnell wie möglich mit uns sprechen. Am besten noch diese Woche. Vielleicht geht es nur um die Noten. Nur um die Noten? So schreibt doch keine Lehrerin, wenn es nichts Ernstes ist. Vielleicht hat Lea in einem Fach Probleme. Oder es ist etwas passiert und sie hat uns nichts gesagt. Wir wissen es noch nicht. Genau das macht mich nervös. Wenn man nichts Genaues weiß, denkt man sofort an alles. Lies die Nachricht nochmal vor. Guten Tag, Frau und Herr Yilmaz. Ich würde Sie bitten, sich in den nächsten Tagen Zeit für ein kurzes Gespräch zu nehmen. Es geht um Lea und einige Entwicklungen in der Schule. Bitte melden Sie sich zeitnah zurück. Ja, gut, das klingt wirklich nicht ganz locker. Siehst du? Ja, aber trotzdem bringt es nichts, wenn wir jetzt schon die schlimmsten Sachen denken. In den letzten Wochen war sie sowieso anders. Anders in welchem Sinn? Ruhiger, genervter. Sie kommt nach Hause, geht direkt in ihr Zimmer und sagt nur noch: Alles gut? Das sagen Jugendliche oft. Ja, aber bei ihr fühlt es sich anders an. Vielleicht ist es wirklich nur Stress in der Schule. Und wenn nicht? Dann finden wir es heraus. Letzte Woche hat sie gesagt, sie hätte keinen Elternbrief bekommen. 2 Tage später lag er zerknittert in ihrer Tasche. Das war doch auch komisch. Stimmt. Und ihre Hausaufgaben macht sie in letzter Zeit auch oft spät oder gar nicht. Ich habe einfach das Gefühl, dass etwas nicht stimmt und wir es zu spät merken. Vielleicht merken wir es gerade noch rechtzeitig. Hoffentlich. Schreib Frau Neumann zurück und mach einen Termin. Morgen nach dem Unterricht hätte sie Zeit. Dann morgen. Meinst du, wir sollen Lea heute Abend schon darauf ansprechen? Ja, aber ruhig, ohne Vorwürfe, Ich versuche es. wirklich ruhig. Nicht gleich mit: Was ist los? Warum sagst du uns nichts? Ich weiß. Gut, Manchmal habe ich das Gefühl, sie entfernt sich langsam von uns. vielleicht zieht sie sich nur zurück, weil sie selbst nicht weiß, wie sie darüber reden soll. Das wäre fast noch schlimmer. Nein, das würde nur bedeuten, dass sie uns braucht. Und dass wir besser zuhören müssen. Genau. Ich schreibe Frau Neumann jetzt sofort zurück, sonst denke ich den ganzen Abend nur an diese Nachricht. Mach das. Und danach trinken wir erstmal einen Kaffee. Der Kaffee löst das Problem nicht. Nein, aber vielleicht hilft er dir, etwas ruhiger zu werden. Sehr witzig. Ich gebe mir Mühe. Gut, dann schreibe ich ihr jetzt zurück. Und heute Abend reden wir mit Lea? Ja, ich hoffe nur, dass wir nicht schon zu spät dran sind. Guten Tag, Frau Yilmaz. Schön, dass Sie gekommen sind. Guten Tag, danke, dass Sie sich Zeit nehmen. Ehrlich gesagt war ich nach Ihrer Nachricht ziemlich nervös. Das verstehe ich. Ich sage gleich am Anfang, es geht nicht um etwas Dramatisches, aber ich mache mir Sorgen um Lea. Worum genau geht es? Lea hat sich in den letzten Wochen deutlich verändert. Sie ist stiller geworden, beteiligt sich weniger am Unterricht und wirkt oft müde oder abwesend. Das merken wir zu Hause auch. Dazu kommt, dass sie mehrere Hausaufgaben nicht gemacht hat. Das war früher eher untypisch für sie. Ja, Vor ein paar Tagen gab es außerdem Streit mit einer Mitschülerin. Streit? Lea hat uns nichts davon erzählt. Das überrascht mich nicht. Im Moment spricht sie generell wenig über sich. Worum ging es bei dem Streit? Soweit ich verstanden habe, fühlte sie sich in einer Gruppenarbeit ausgeschlossen. Später ging es dann auch noch um private Nachrichten in einer Chatgruppe. Ah, Ich will nicht übertreiben, aber ich habe den Eindruck, dass Lea gerade unter Druck steht. in der Schule? Wahrscheinlich nicht nur dort, Hat sie etwas Konkretes gesagt? nur einmal. Im Moment ist mir alles zu viel. Das klingt gar nicht gut. Nein, deshalb wollte ich auch so schnell wie möglich mit Ihnen sprechen. Hat sie auch schlechte Noten? Nicht dramatisch schlecht, aber sie ist in 2 Fächern schwächer geworden, vor allem in Mathe und Englisch. Das passt leider zu dem, was wir zu Hause sehen. Außerdem gab es noch eine Situation mit einem Elternbrief. Lea sagte erst, sie hätte ihn nicht bekommen. Später war er dann doch in ihrer Tasche.
Ja, so etwas ist uns auch schon aufgefallen. Für sich allein wäre das nichts Großes, aber zusammen mit allem anderen wirkt es eben nicht mehr zufällig. Ja, das verstehe ich ja. Ich habe nicht den Eindruck, dass Lea absichtlich Probleme macht, eher das Gegenteil. Ich glaube, sie trägt gerade vieles mit sich herum und spricht nicht darüber. Das klingt leider sehr nach ihr. Wissen Sie, ob es zu Hause etwas gibt, das Sie belastet? Kein großes Problem. Aber in letzter Zeit ist unser Alltag sehr anstrengend. Viel Arbeit, wenig Ruhe, oft Zeitdruck. Jugendliche merken so etwas oft stärker, als man denkt. Ja, Mir ist wichtig, dass wir jetzt nicht nur auf Noten oder Hausaufgaben schauen. Die eigentliche Frage ist, wie geht es Lea wirklich? genau das frage ich mich auch. Dann sind wir schon am richtigen Punkt. Was würden Sie uns raten? Ein ruhiges Gespräch zu Hause, ohne Vorwürfe, ohne sofort eine Lösung zu erwarten. Erst einmal zuhören. Das klingt einfach, ist aber wahrscheinlich nicht so leicht. Ja, das stimmt. Sollten wir bei den Hausaufgaben jetzt strenger sein? Weniger Druck, aber mehr Begleitung. Das ist ein Unterschied. Nicht, warum hast du das wieder nicht gemacht, sondern eher, was brauchst du, damit es besser klappt. Das klingt vernünftig. In der Schule werde ich Lea in den nächsten Wochen etwas genauer im Blick behalten und wenn der Konflikt mit der Mitschülerin wieder auftaucht, rede ich noch einmal mit beiden. Danke, das ist mir wichtig. Lea ist eigentlich ein kluges, sensibles Mädchen. Deshalb glaube ich, dass sich vieles verbessern kann, wenn sie merkt, dass sie nicht allein ist. Das hoffe ich sehr. Ich auch. Und wenn Sie möchten, telefonieren wir in 2 Wochen noch einmal kurz. Ja, gern. Gut, dann machen wir das so. Danke, Frau Neumann. Wirklich. Gern. Solche Gespräche sind für Eltern nicht leicht, aber ich glaube, wir sind noch in einem guten Moment, um etwas zu verändern. Hoffentlich. Nicht alles sofort, aber Schritt für Schritt. Ja, genau das brauchen wir jetzt. Können wir kurz reden? Nur wir zwei. Muss das jetzt sein? Ja, bitte. Okay. Worum geht's? Ich war heute in der Schule bei Frau Neumann. Aha. Lea, ich will nicht streiten, ich will einfach verstehen, was gerade los ist. Nichts ist los. Bitte sag das nicht schon wieder. Was soll ich denn sonst sagen? Vielleicht die Wahrheit. Die Wahrheit ist, dass ich müde bin. Nur müde? Nein. Aber es ist einfacher, das zu sagen. Frau Neumann hat erzählt, dass du in letzter Zeit stiller bist, oft abwesend wirkst und mehrere Hausaufgaben nicht gemacht hast. Ja, und? Und? Das ist doch nicht normal für dich. Für dich ist gerade sowieso nichts normal, was ich mache. Das stimmt nicht. Doch. Entweder fragst du nach der Schule, nach Hausaufgaben oder warum ich so genervt bin. Ich mache mir Sorgen. Jetzt, plötzlich, weil die Lehrerin geschrieben hat. Das ist unfair. Unfair ist eher, dass ihr erst dann merkt, dass etwas nicht stimmt, wenn jemand von außen es sagt. Ah, Lea, nein, lass mich ausreden. gut, In der Schule ist es gerade einfach anstrengend. Ich habe Streit mit Samira. In der Klasse reden Leute über mich. Bei der Gruppenarbeit wollten sie mich plötzlich nicht dabei haben. Und dann komme ich nach Hause. Und hier ist auch immer nur Stress, warum hast du mir nichts gesagt? weil ich keine Lust auf noch mehr Drama hatte. Du bist doch kein Drama. So fühlt es sich aber manchmal an. Wie meinst du das? Wenn ich etwas frage, heißt es oft, nicht jetzt. Wenn ich schlecht drauf bin, heißt es, sei nicht so schwierig. Wenn ich in meinem Zimmer bin, ist das auch falsch. Wenn ich rauskomme, geht es sofort um Schule. Ich wusste nicht, dass du das so empfindest. Weil du nie richtig gefragt hast. Das tut weh. Mir auch. Und die Hausaufgaben? Manchmal sitze ich davor und kann einfach nicht anfangen. Dann nehme ich mein Handy, dann wird es spät, dann bin ich müde. Und dann lüge ich halt. Lea, Ja, ich weiß, das ist nicht gut. Aber manchmal ist es leichter zu sagen, hab ich gemacht,
als wieder diese enttäuschten Gesichter zu sehen. Welche Gesichter? Deine und manchmal auch Papas. Ich wollte einfach nur, dass jemand merkt, dass ich nicht nur faul oder genervt bin. Jetzt merke ich es. Vielleicht spät, aber ich merke es. Ein bisschen spät. Ja, vielleicht. Und mit Samira war es auch nicht einfach nur Streit. Sie hat Sachen aus unserem Chat weitergeschickt. Dann haben 2 andere Mädchen darüber gelacht. Das ist wirklich gemein. Ja, und ich hatte einfach keine Kraft mehr, Warum hast du gedacht, dass du damit nicht zu mir kommen kannst? weil ich dachte, du sagst wieder nur, ignoriere es oder konzentrier dich auf die Schule. Vielleicht hätte ich das wirklich gesagt. Genau. Dann tut es mir leid, ehrlich. Ich weiß nicht, ob das sofort alles besser macht. Nein, wahrscheinlich nicht. Aber ich möchte nicht, dass es so bleibt wie bisher. Ich auch nicht. Dann lass uns wenigstens damit anfangen, ehrlich zu sein. Vielleicht. Mehr verlange ich für heute gar nicht. Gut. Und ich will dir noch etwas sagen. Du bist kein zusätzlicher Stress. Du bist meine Tochter. Dann will ich, dass es sich auch wieder so anfühlt. Das will ich auch. Ich bin müde. Ich will jetzt in mein Zimmer. Okay, aber danke, dass du so offen warst. Hoffentlich ist morgen nicht wieder alles wie vorher. Nein, diesmal nicht. Darf ich kurz reinkommen? Ja, Ich bleib nicht lange. Ich wollte nur noch einmal mit dir reden. Mama hat dir alles erzählt? Nicht alles, aber genug, um zu merken, dass es dir gerade wirklich nicht gut geht. Ich glaube, ich habe in letzter Zeit oft gedacht, das ist nur eine Phase, das geht vorbei. Ja, das dachte ich auch, dass du genau das denkst. Und vielleicht war das mein Fehler? Vielleicht. Ich wollte dich nicht nerven. Manchmal ist Nicht-Fragen auch nervig. Das glaube ich dir. Wenn ich nichts sage, heißt das nicht automatisch, dass alles okay ist. Das habe ich heute verstanden. Gut. Ist es mit Samira schon länger schwierig? Ein paar Wochen. Erst war es nur komisch, dann wurde es unangenehm. Und du warst damit allein? Ja, Das tut mir leid. Hm. Ich will dir nichts versprechen, was ich nicht halten kann. Aber ich will es besser machen. wie denn? Indem ich dir nicht immer gleich mit Lösungen komme. Und indem ich nicht so tue, als wäre alles halb so schlimm. Das wäre schon mal gut. Und wenn du mal keine Lust auf ein großes Gespräch hast, reicht auch erstmal ein Satz. Zum Beispiel, heute war schlecht. Dann weiß ich wenigstens Bescheid. Das klingt einfacher. Genau, du musst nicht immer alles sofort perfekt erklären. Gut. Wegen der Hausaufgaben finden wir auch eine Lösung. Nicht heute Nacht, aber in Ruhe. Ich will nicht, dass ihr jetzt jeden Tag neben mir sitzt. Das habe ich auch nicht vor. Gut. Aber vielleicht machen wir feste Zeiten. Nicht erst spät am Abend, wenn du schon kaputt bist. Ja, das wäre besser. Und wenn etwas gar nicht geht, sagst du es früher. Nicht erst, wenn es schon 3 Tage zu spät ist. Ja, Ist Samira das größte Problem gerade? Oder eher alles zusammen? alles zusammen. Schule, die Leute, zu Hause. Ich bin einfach schnell genervt, obwohl ich das gar nicht will. Das passiert. Ich habe manchmal das Gefühl, dass ich einfach meine Ruhe will. Und gleichzeitig will ich, dass jemand merkt, dass es mir nicht gut geht. Das klingt anstrengend. Ist es auch. Dann fangen wir klein an. Morgen früh kein schweres Gespräch, kein Drama, einfach normal. Danke. Und morgen Abend essen wir zusammen, ohne Handys, nur wir 3. Klingt fast komisch. Ja, vielleicht genau deshalb ist es nötig. Wahrscheinlich. Ich wollte dir nur noch sagen, dass ich stolz auf dich bin. Wofür? Im Moment läuft doch alles schlecht. Nicht alles. Du warst heute ehrlich. Das ist nicht wenig. Hm. Und noch etwas. Wenn jemand in der Schule wirklich gemein zu dir ist, musst du das nicht allein tragen. Ich weiß. Zumindest langsam. Gut. Dann war dieser Tag vielleicht doch nicht ganz schlecht. Nur sehr anstrengend. Das auf jeden Fall. Ich will jetzt schlafen. Klar. Schlaf gut. Du auch. Und morgen fangen wir nicht perfekt an. Aber anders. Anders reicht erstmal. Ich glaube, wir verstehen jetzt wenigstens ein bisschen mehr. Ja. Und ehrlich gesagt, tut es weh. Als Lea gesagt hat, dass sie sich wie zusätzlicher Stress fühlt, hat mich das wirklich getroffen. Mich auch. Ich wollte nie, dass sie so etwas denkt,
Absichtlich haben wir ihr dieses Gefühl sicher nicht gegeben, aber im Alltag vielleicht doch öfter gezeigt, als uns klar war. Wir müssen jetzt überlegen, was wir konkret ändern. Ja, nicht nur reden, wirklich etwas ändern. Erstens, weniger Vorwürfe bei den Hausaufgaben. Ja, Zweitens, feste Zeiten. Nicht erst um 10 Uhr abends fragen, ob alles erledigt ist. stimmt. Drittens, mehr echte Gespräche, ohne sofort zu bewerten. Das wird für mich wahrscheinlich das Schwerste. Für mich auch. Ich ziehe mich oft zurück, wenn ich merke, dass es kompliziert wird. Ja. Und ich rede dann zu viel. Perfekte Mischung. Sehr witzig. Ich meine das ernst. Ich auch. Wir sollten mit Frau Neumann in Kontakt bleiben und fragen, ob sie den Konflikt mit Samira weiter im Blick behält. Ja, Und zu Hause brauchen wir mehr Ruhe. Weniger Chaos am Abend. vielleicht beim Abendessen keine Handys mehr. Gute Idee. Und jeden Sonntag kurz zusammen planen, was in der Woche ansteht. Schule, Termine, alles. Ja. Dann ist nicht alles immer plötzlich. Ich will Lea diese Woche auch fragen, ob sie mal mit mir spazieren gehen oder einen Kaffee trinken will, ohne direkt über Schule zu reden. Das klingt gut. Meinst du, sie kommt überhaupt mit? Vielleicht nicht begeistert, aber wahrscheinlich schon. Hoffentlich. Was machen wir morgen früh? Ruhig. Kein schweres Gespräch direkt beim Frühstück. Genau, einfach normal sein und ihr zeigen, dass wir gestern wirklich zugehört haben. Und ab morgen feste Zeiten für die Hausaufgaben. Mit Unterstützung, wenn sie will. Nicht als Kontrolle. Genau. Weißt du, was ich gerade denke? Was denn? Dass wir Lea in letzter Zeit oft nur noch organisiert haben. Schule, Termine, Essen, Schlafen. Aber nicht mehr richtig gesehen haben. Ja, das trifft es gut. Ich hasse dieses Gefühl Ich auch. und ich bin auch wütend auf diesen ganzen Alltag, auf die Müdigkeit, auf uns, auf alles. Verständlich? Und ein bisschen auch auf Lea, weil sie nichts gesagt hat. Ja, aber das ist wahrscheinlich der falsche Teil. Sie ist 15. Natürlich sagt sie nicht alles rechtzeitig und perfekt. Stimmt, wir sind die Erwachsenen. Leider ja. Sehr beruhigend. Trotzdem wahr, Weißt du, was heute trotz allem gut war? dass es jetzt endlich auf dem Tisch liegt. Ja, auch wenn es wehgetan hat. Lieber eine schmerzhafte Wahrheit als dieses komische Schweigen von vorher. Da hast du recht. Dann lass uns morgen nicht wieder in den alten Modus zurückfallen. Nein, diesmal nicht. Schritt für Schritt. Schritt für Schritt. Und wenn wir merken, dass es wieder chaotisch wird, erinnern wir uns gegenseitig daran. Ohne Streit? Möglichst ohne Streit. Das wird schon die erste Herausforderung. Wahrscheinlich. Aber heute habe ich zum ersten Mal seit Tagen das Gefühl, dass wir wenigstens wissen, wo wir anfangen müssen. Ja. Und das ist mehr, als wir gestern hatten. Gut, dann gehen wir jetzt schlafen. Morgen wird anstrengend genug. Ja, aber vielleicht ein bisschen besser als gestern. Hoffentlich. Nein, nicht nur hoffentlich. Diesmal arbeiten wir wirklich daran.